Schaut halt da, wo der Ball auf den Boden gekommen ist und denkt, das war's. Support!
Vorteil! Mario! Vorteil! Mario! I said, yeah, for knock-on. It's a penalty. Go on, go on! Push! Rein da, Gabi! Wie lange hat er noch? 7 0, do you? Richie! Ita! Zeit hier, dass
Das ist ganz so scheiße für unsere Liga. Back in! Oh, yeah.
Oh,
Geben. Auf geht's, schafft ihr. Yes, James! Yes, you lost it! James! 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 James
Mike, get ready for Trev, you're coming on. That's you, Derek. Go, James! Come on, James.